alles anders irgendwie gefühlt. Und das macht das Ding einzigartig. Fahrt den Shaker in Düren. So, wie geht's aus? Ihr könnt ja noch eine Runde. Na klar! Wollt ihr noch mal? Ja! Alles klar, Klaus. Eine kriegt er noch, eine machen wir noch. Die geht jetzt aufs Haus, Freunde. Wir machen das Finale. Ja, was für ein schöner Tag, was für ein schöner Schläger. Alles klar, raus an den Veni. Leck mir aus! Wow! Wow! Was geht jetzt hier ab? Wir setzen so lange als nächstes. Ja. Jetzt sind wir wieder zurück. Den Hügel bitte nach oben, den Hügel bitte nach oben drücken. So, meine Freunde, das war jetzt der Shaker in Düren. Kommt vorbei, fahrt es, steht bis zum 8.8. noch hier. Bis dahin, euer Achtermann.